Okay, hör zu, den Quatsch, mit dem ich bin, alles, was im Leben zählt, den heb dir für jemand anderen auf. Das ist kein Quatsch. Ich weiß, dass du mir nicht glaubst, aber du musst mir vertrauen. Vertrauen? Dir vertrauen? Ja. Oh, ich habe dir vertraut. Und du hast mich verraten. Ich habe dich jeden Tag gesehen, in ihren Augen. Und dich gehört in ihrer Stimme, wenn sie lachte. Und dich gefühlt ganz tief in mir, wenn sie Daddy zu mir sagte. Und du hast mich verraten. Und mir das Herz gebrochen. Und du hast mich verraten.